Ich sagte aufstehen, verdammt! Hallo! Oh nein. Was meint ihr? Anscheinend haben uns Ihre Assassinenfreunde gefunden. Was? Wie haben Sie das gemacht? Moment, ich weiß nicht, wovon Sie reden, aber was immer da unten vorgeht, es hat nichts mit mir zu tun. Sie sind wegen Ihnen hier. Und ich habe Sie sicher nicht eingeladen. Wie ist die Lage da unten? Wir stehen unter schwerem Beschuss. Kommt ihr damit klar? Oder muss ich den Gefangenen evakuieren? Sind nur fünf oder sechs. Der Gefangene. Bin ich ein Gefangener oder was? Ein paar Verwundete, aber wir kommen klar. Wir kriegen das in den Griff. Verdammt nochmal, Desmond. Konnten Sie das nicht lassen? Ich sagte doch, ich habe damit nichts zu tun. Wie hätte ich Kontakt aufnehmen sollen? Telepathie? Kommen Sie! Ist auch egal. Sie werden bald tot sein. Hier, hören Sie zu. Bedrohung ausgeschaltet. Sieht aus, als würde die Kavallerie nicht kommen. Weiß nicht, Doc. Vor einer Minute sind sie noch ausgeflippt. Sind Sie hier doch nicht so sicher, wie Sie dachten? Meinen Sie, die kommen mit Verstärkung zurück? Das glaube ich nicht, Desmond. Was Lucy versucht Ihnen zu sagen, ist, dass es keine Assassinen mehr gibt, die zurückkommen können. Wir waren sehr erfolgreich im letzten Jahr, haben eure kleinen Enklaven ausgeräuchert, eure Wüstenkommunen und was auch immer. Ich fürchte, Sie sind ganz allein. Ruhen Sie sich aus. Wir bringen das morgen zu Ende. Der schickt mich um die Zeit wieder ins Bett, oder was? Hey, den Professor, den schlag ich noch. Der Letzte, den ich umbring. Zusammen, Lucy, geht du mit ins Bett? Und er schreitet wieder ins Licht. Plaudern oder nicht plaudern? Tut mir leid, Desmond. Er erwähnte die Wüste. Glauben Sie? Nein, sie haben ein Team dorthin geschickt, aber der Ort war verlassen. Ich weiß nicht, wo Ihre Eltern sind und kann nicht versprechen, dass sie noch leben. Aber ich glaube, sie konnten fliehen. Danke. Danke fürs Nachsehen. Es ist nicht so schlimm, wie es scheint. Wovon reden Sie? Die haben gerade buchstäblich meine einzige Chance, hier herauszukommen, gekillt. Und dann finde ich heraus, dass die Assassinen fast ausgerottet wurden. Und Gott, ich weiß immer noch nicht, was diese Leute vorhaben. Ich weiß nur, dass sie mich töten werden, wenn sie fertig sind. Ich bin am Arsch. Was soll ich jetzt tun? Der flippt aus, gell? Haben Sie ein bisschen Vertrauen. Sie sind. Vertrauen Sie. Ruhen Sie sich aus, Desmond. Da sind wir, Babe. Fehlt dir ein Finger oder was? Hat er das gesehen? Alter, wenn bitte, alles schon, oder? Heftig. Irgendwelche Neuigkeiten? Nicht, oder? Bekanntermaßen nicht. Hoch! Hey, so haben wir nicht viel tun. Noch früher als sonst, Doc. Ich würde das gerne so schnell wie möglich hinter mich bringen. Wenn Sie es sagen. Seien Sie nicht so niedergeschlagen, Mister Miles. Heute ist ein historischer Tag, an den man sich noch lange erinnern wird. Ein historischer Tag. Einige. Weil ich niederschlag mit dem Stuhl. Zumindest. Eine Veränderung? Nicht, oder? Das heißt Flux in den Animus. Ich mein, es gibt eine Diskussion mit dem Al Mualim. Wenn Sie entdeckt wurden, töten Sie einige Ihrer Verfolger, um leichter zu entkommen. Was ist geschehen? Wo sind alle hin? Den Meister zu sehen. Waren es Templer? Haben sie angegriffen? Sie folgen dem Weg. Welchem Weg? Wovon redet ihr? Dem Weg zum Licht. Sprecht klar. Es gibt nur, was der Meister uns zeigt. Das ist die Wahrheit. Ihr seid von Sinnen. Auch ihr werdet dem Weg folgen oder vernichtet werden. So befiehlt es der Meister. Es war Al-Mualem, oder? Was hat er euch angetan? Preiset den Meister, denn er führte uns zum Licht. Ja, is gut. Trottel. Elmualim. Jetzt haut er die Huppen voll. Und der Rächer kommt. Mit zarten Schritten. O Mualim, führe uns, befehle uns! Den beten so, gell, den Elmualim. Hammer glei. Den dän mer jetzt enteeren. Ja, Bub, wie schaut's aus do? Is Messer bereit? Bei mir schon. Gegen die Assassinen, oder wie? Geh weg da. Probleme? Nicht, oder? So Probleme. Gegen die eigenen Schwertbrüder. Mir wurscht. Wird öfter schlagen, wenn man vors Messer kommt. Bratzen weg. Also Kumpel, bin gar aufdringlich. Schiet im Schacht. Für das Licht! Tötet den Verräter! Für den Meister! Er gibt Nachschlag, das ist ganz gut. Vernichtet ihn! Bleibt stehen! Ihr könnt nicht entkommen! Lasst sie nicht entkommen! Und jetzt? Herzinfarkt oder was? Habt die Hosen voll? Altair, hier oben! Aha, her doch. Durch auf meiner Seite. Ihr habt euch eine gute Zeit ausgesucht. So scheint es. Seid auf der Hut, Freund. Al-Mualem hat uns verraten. Ja, ebenso wie er seine Templerfreunde verriet. Woher wisst ihr? Nach unserem Gespräch kehrte ich in die Ruinen unter Salomons Tempel zurück. Robert hat Tagebuch geführt. Jede Seite eine neue Enthüllung. Was ich lesen musste, brach mir das Herz. Aber es öffnete auch meine Augen. Ihr hattet recht, Altair. Der Meister hat uns nur benutzt. Wir sollten das Heilige Land nicht retten, wir sollten es ihm ausliefern. Wir müssen ihm Einhalt gebieten. Seid vorsichtig, Malik. Was er den anderen tat, wird er auch uns tun, sobald er kann. Haltet euch fern von ihm. Was schlagt ihr vor? Mein Schwertarm ist noch stark und meine Männer immer noch die meinen. Es wäre ein Fehler, uns abzuweisen. Dann lenkt seine Lakaien ab. Greift die Festung von hinten an. Wenn ihr sie von mir ablenkt, kann ich vielleicht zu Al-Mualem durchdringen. Ich tue, was ihr verlangt. Diese Männer, sie sind nicht sie selbst. Wenn ihr es vermeiden könntet, sie zu töten. Ja. Nur weil er die Gebote der Bruderschaft verraten hat, müssen wir das nicht auch tun. Ich tue, was ich kann. Mehr verlange ich nicht. Friede sei mit euch, mein Freund. Eure Anwesenheit hier wird Frieden bringen. Aber bevor der Frieden kommt, werden wir Blut vergießen. Al-Mualem, wie schaut's aus, bist du daheim? Dein Ende ist nah. Also der Arschtritt steht schon vor der Haustür. Wer steht da drum? Alle gegen mich, nur aber da. Hey, Dramatik. Buam und Madls, bei de Watschen. So viele Unschuldige. Ich muss aufpassen, dass ich ihnen kein Leid zufüge. Oh, schaut aus, alle paralysiert oder was? Oh, sorry, das hat mich geworfen, schee. Mit Deppen geht's weg da. Al-Mualem. Hinten hat er sein Fandel, das kann ich behalten. Den alten Deppen brauch ich. Da im Garten Eden oder was? Aha. Meister, wo bist denn? Nein! Was geht vor? Ah, der Schüler kehrt zurück. Ich war nie fürs Davonlaufen. Und nie fürs Zuhören gleichwohl. Deshalb lebe ich noch. Was soll ich mit euch machen? Lasst mich gehen. Oh, Altair. Ich höre den Hass in euren Worten. Spüre seine Hitze. Euch gehen lassen? Das wäre unklug. Warum tut ihr das? Ich fand Beweise. Beweise für was? Dass nichts wahr ist und dass alles erlaubt ist. Kommt, vernichtet ihn, Verräter! Stoßt ihn aus dieser Welt! Oh, wer ist da? Die Herrschaft, die ich umgebracht hab. Weg damit. Ich glaub, die brauchen noch einen Nachschlag, die Buam. Jawohl. Calavera, Fettsack. Tot, endgültig. Und der Herr Doktor. Schluss damit. Stellt euch! Oder habt ihr Angst? Ich habe vor tausenden Männern gestanden. Jeder davon euch überlegen. Und sie alle sind gestorben. Durch meine Hand. Ich habe keine Angst. Beweist es. Was sollte ich fürchten? Seht nur, über welche Macht ich verfüge. Da gibt's Zähne davon. Praktisch. Ein Traum. Okay, Braten weg. Opa. Kann eine lästige Nummer werden. Aber immer fleißig verteidigen. Über die Sieg. So, lass den kommen. fix. Habt ihr noch ein letztes Wort? Ihr habt mich belogen. Nanntet Roberts Ziele schändlich, während ihr dieselben verfolgtet. Ich konnte nie besonders gut teilen. Ihr könnt nicht obsiegen. Andere werden die Kraft haben, euch zu widerstehen. Und solange Menschen einen freien Willen haben, kann es keinen Frieden geben. Den letzten, der so sprach, habe ich getötet. Kühne Worte, Junge. Aber nur Worte. Dann lasst mich gehen. Ich lasse Taten folgen. Sagt mir, Meister, was macht mich anders als die anderen? Warum durfte ich meinen Verstand behalten? Wer ihr seid und was ihr tut, ist zu stark verflochten. Euch des einen zu berauben, hieße mir das andere nehmen. Und diese Templer mussten sterben. Aber die Wahrheit ist, ich versuchte es. In meiner Kammer, als ich euch den Schatz zeigte. Aber ihr seid nicht wie die anderen. Ihr habt die Illusion durchschaut. Illusion? Mehr ist es nie gewesen. Dieser Templerschatz, dieser Edensplitter, dieses Wort Gottes. Versteht ihr nun? Das Rote Meer wurde nie geteilt. Wasser nie in Wein verwandelt. Nicht die Machenschaften Eris lösten den Trojanischen Krieg aus, sondern das. Illusionen allesamt! Was ihr plant, ist nicht weniger eine Illusion. Menschen gegen ihren Willen zu zwingen, euch zu folgen. Ist es denn weniger real als die Phantome, denen die Sarazenen und Kreuzfahrer folgen? Diese feigen Götter, die die Welt im Stich lassen, während die Menschen sich in ihrem Namen gegenseitig dahinmetzeln. Sie leben bereits in einer Illusion. Es ist einfach, ihnen eine andere zu geben. Eine, die weniger Blut fordert. Wenigstens folgen sie diesen freiwillig. Tun sie das? Abgesehen von einigen Bekehrten und Ungläubigen? Das ist Unrecht. Ah, nun hat euch die Logik verlassen. Stattdessen gebt ihr euch Gefühlen hin. Ich bin enttäuscht. Was wird nun also geschehen? Ihr werdet mir nicht folgen und ich kann euch nicht zwingen. Und ihr weigert euch, die teuflischen Pläne aufzugeben? Dann scheint es, als steckten wir in einem Engpass. Nein, wir sind am Ende. Ah, ich werde euch vermissen, Altair. Ihr wart mein bester Schüler. Ein Bossfight? Nur her damit. Meister gegen Schüler. Geht um die Wurst. Womit jetzt? Ihr wart die ganze Zeit über blind und werdet es immer sein. Ja, wo is er denn? Ich renn lieber. Wo sagt er denn? Al-Mualim, wie schaut denn aus? Siehst du den? Ich seh nix. Da is ein Pfandl, schön. Aber der Meister, wo is er denn jetzt? Also, da is er. Ja gut, wenn er meint. Dann reib ich da weiter. Meine Klinge sieht für mich, Al-Mualem. Sie durchschneidet die Wolken. Und jetzt weiter oben, oder wie? Ja, nur ein Pfandl. Der will den Depp neu laufen, oder was? Schaut das aus. So, kommt, Meister. Und wo is er jetzt? Da drum? Der Meister der Lästigkeit. Der wird bestimmt umso schlimmer. Mit einem Schlag erschlagen? Nicht ernst? Krugträger können leicht ihre Deckung verraten. Scheiße. Und der darf mich gar nicht treffen, oder was? Ihr wart die ganze Zeit über blind. Komischer Plan. Und werdet es immer sein. Ja, und, wo is er? Da drunten. Alter, wie schaut's aus um mich noch? Das bedeutet, kein Treffer einstecken. Und haut mich von den Socken. Das is er. Meine Klinge sieht für mich, Al-Mualem. Sie durchschneidet die Dunkelheit. Oh, weiter runter hat er mich schon getroffen. Oh Gott, der wieder da. Da wieder schlug ich die doppelt. Ja und? Alter, der dreht aber durch, hä? Warum hat er mich davor mit einem Schlag erschlagen? Komisch. Und der Meister fand sein Ende. In den ewigen Jagdgründen. Unmöglich. Der Schüler kann den Meister nicht besiegen. Nichts ist wahrhaftig. Alles ist erlaubt. So scheint es. Ihr habt gesiegt. Geht und nehmt euren Preis entgegen. Ihr habt mit dem Feuer gespielt, alter Mann. Es hätte zerstört werden sollen. Das einzige Zerstören, das die Kreuzzüge beenden und wahren Frieden schaffen kann? Niemals. Dann tue ich es. Das wird sich zeigen. Und ich richtete mein Herz darauf, zu erkennen, Ja, bei der Kugel. Torheit und Narretei. Ich erkannte, dass auch dies ein Streben nach Wind war. Denn in der ganzen Weisheit ist viel Verdruss. Und wer Erkenntnis mehrt, Ja, is ja so. das Leid. Zerstört es. Zerstört es, wie ihr gesagt habt. Ich kann es nicht. Doch, ihr könnt, Altair. Aber ihr werdet nicht. Ja, Mann, wir tun jetzt. Wir haben es. Also, kommen Sie auch noch dazu. Was war das? Und wie schaut's aus? Und? Wir haben die Karte. Wie viele? Mindestens ein halbes Dutzend. Wir brauchen sie nicht alle. Wir sollten auch einen gewissen Schwund voraussetzen. Ich kann mir nicht vorstellen, dass noch alle funktionieren. Wenigstens zwei befinden sich auf Landmassen, die es gar nicht mehr gibt. Wir schicken Teams zu allen Standorten und finden es heraus. Immerhin brauchen wir nur einen. Und der Rest? Sammeln Sie sie ein. Wir dürfen nichts dem Zufall überlassen. Das Letzte, was wir brauchen, ist ein verdammter Überlebender, der in der neuen Welt Ärger macht. Der Assassine? Wir haben, was wir brauchen. Töten Sie ihn. Halt! Sie wissen, wie die Dinger funktionieren. Wir können da nicht einfach reinspazieren. Was meinen Sie? Wir könnten ihn noch brauchen, seine Erinnerungen. Ich empfehle, ihn festzuhalten, bis wir sicher sind, dass uns an den Fundstellen keine Überraschungen erwarten. Das ist Zeitverschwendung. Sie haben es doch selbst gesagt. Wir dürfen nichts dem Zufall überlassen. Also gut. Stellen Sie sicher, dass wir ihn nicht mehr brauchen. Dann töten Sie ihn. Gut. Untergraben Sie meine Autorität nicht. Ich habe Ihnen den Arsch gerettet. Gehen wir. Wir haben noch viel zu tun. Machen Sie es sich nicht zu gemütlich. Wir kommen bald genug auf Sie zurück. Der Professor wird mich gut machen. Und was zum Teufel ist das? Pass auf. Meine Fähigkeit noch wieder drin. Eine Bedeutung, oder wie? Wo steht da rum? Also, en Plan hab ich keen, was ich mache soll. Geht denn da was? Nee, oder? Ich schätze mal, ich muss wieder ins Bett gehen. Planmäßig. Oh mein Gott. Sieht aus wie... Ist das Blut? Wen zum Teufel haben die vor mir hier festgehalten? Und was ist mit ihm passiert? Was hat das zu bedeuten? Und jetzt geht die ganze Sache unspektakulär zu Ende. Also ich hab gemeint, da kommt noch was. Auf jeden Fall ist das das Ende von Assassin's Creed Teil 1. Habe die Ehre.